Ich glaube, wir haben sie abgeschüttelt. Ist ziemlich schwer, mich zu verfolgen. Elise, du gehst besser wieder zum Schloss zurück. Na gut. Hm? Sonic? Ah. Ist das schön hier. So viele Blüten habe ich noch nie zuvor gesehen. Sonic, warst du schon an vielen wundervollen Orten? Ja. Sobald du Eggman besiegt hast, wirst du weiterziehen, nicht wahr? Obwohl ich oft große Angst hatte, hat dieses Abenteuer mir sehr gefallen. Dadurch konnte ich einmal zeigen, dass ich nicht nur eine Prinzessin bin. Endlich konnte ich mal ich selbst sein. Ein Mädchen. Klingt, als sei das Leben einer Prinzessin gar nicht mal so einfach. Manchmal nicht, aber das Land liegt mir sehr am Herzen. Die Leute im Schloss, die Kinder, im Grunde alle meine Bürger. So wie es einst auch meine Eltern taten. Weine nicht, Elise. Du musst eine starke Königin werden, die niemals weint, ganz gleich, was geschieht. Deshalb gebe ich mein Bestes, um dieses Land zu schützen. All das, was meine Eltern mir erzählten, ergibt nun einen Sinn. Sonic, wenn du weiterziehst, um ein neues Abenteuer anzutreten, vergiss diesen Ort bitte nicht. Wie könnte ich? Hey, Elise! Es geht schon. Entschuldige. Ich kann jetzt nicht weinen. Ich darf nicht. Elise, lächle.